Salut zusammen und herzlich willkommen zu unserer F1 2018 Coop. Wir sind jetzt mittlerweile beim zweitletzten Saisonrennen angelangt in Brasilien. Es geht noch um einiges. Der Sepp hat in Mexiko noch einmal den Abstand verkürzt. Der Hamilton mit Aussenseiterchancen, der Dömer mit einem Ziel, mich daran zu hindern, dass ich den Titel hole, dass der Sepp den Titel gewinnt und er bei Ferrari bleiben kann. Darum mal schauen, wie das heute in Brasilien laufen wird. Wohl angemerkt, das ist schon sehr spät am Abend. Wir sind beide doch ein bisschen schon, ja, bettreif, würde ich fast sagen. Und dann schauen wir mal, was aus dem Rennen wird. Und dann gehen wir direkt mal ins Qualifying. Zurück im Qualifying mit der Ernüchterung, dass es ein Regenrennen wird. Ja, scheiße, I'm cooked. I guess I'm cooked. Irgendwie so, ich habe gerade eine schlechte Erfahrung als letzte Regenrennen. Scheiß Perez. Ist überhaupt der Perez gewesen? Ich habe keine Ahnung. Mama, ich glaube, es war Perez gewesen, hast du gesagt. Schon. Ja. Also, wir haben irgendwie keine Ahnung, wer wirklich Pace angeht. Der Sepp hat irgendwie gesandbagged. Mercedes ist strong unterwegs gewesen, unter anderem der Lewis. Wir sind eigentlich relativ ähnlich von der Zeit her gesehen im Training. Es ist halt einfach die Frage, wer macht was, welches Setup. Ich bin noch unentschlossen. Darum muss ich mich jetzt entscheiden, was ich machen will. Ich fahre mal raus. Am besten im Standard-Setup. Das in der Mitte ausgewogen. Bis jetzt. Ich mach das. Also es kommt regnen, aber es ist nur Inters. Das muss man noch erwähnen. Es ist nicht full wet. Und ganze Renndistanz. Ja. Am besten gewinnt der Sepp, ich mache die und dann kann ich das letzte Rennen einfach entspannt fahren und das ist gut. Hey, du bist aber so ein verdammter Pessimist, Mann. Das ist Ah, unglaublich. Gut. Ich habe gelernt, aus Pessimismus wird meistens etwas Gutes. 1,82, Hamilton geht schon an da, hä? Bestätigung von meiner Theorie, dass Coop Online KI stärker ist als die reguläre KI. 1,8 glatt. Fast glatt. Das ist noch zwei Zehntel schneller als der Hamilton. Nie komme ich an die Zeit her, Mann. 1,3 Sekunden langsamer. Bin hinter dem Danny. Egal raus, obwohl das wahrscheinlich nicht bringt, aber egal. Ja, der Sepp wird auf Freibahn haben. Wer wird sogar vielleicht noch Windschatten bekommen jetzt vom. Okay, ich fahre doch nicht. Ja, die Wand leicht berührt in der Pitlane, leicht gestreift, das Rad weg. What the fuck? Oh, der Sepp hat es geschafft nochmal. Das ist etwa das, was ich im Time Trial noch einmal hinbekommen habe. Max, mehr habe ich gar nicht rausbekommen im Fall. Close! Alter, wie close! Guter Start, Simi, guter Start und du bist vorne. Oh, es wird noch eine stärker schnell. Für eine kurze Zeit. Oh Gott, nein. Hast du auch zwei Stopp Inter? Ein Stopp. Ich habe zwei Stopp Inter. Ein Stopp meine ich, sorry. Ja, einfach zweimal ja, Inter. Ja, so. Ja. Alter, Oder du weird. musst ja echt überlegen, willst du es, riskierst du es, draussen zu bleiben oder gehst du rein? Ach du Scheiße. What the fuck? Wobei, dann kannst du eigentlich auf Full Wet und dann mit Full Wet fertig fahren. Oh Mann, ey. Oh. Ja, aber wenn das nur so eine kurze Zeit ist, ich weiß nicht, ob das wirklich gross Warte, wir fahren 18 Runden, das sind 7. Heisst, eine ist 2, 4, 6, 8, 3, 6. Sagen wir, ein so ein Slot ist 2 bis 3 Runden. Lohnt sich gar nicht. Bin gespannt, wie schlimm es wird. So, also, let's go, let's go, let's go. Ja. Good luck, my friend. Weißt du, da vorne, scheisse Aussenbahn, das ist nicht gut. Ja, Bombenstark gehabt. Oh shit, Hamilton. Oh shit, ich drehe den Hamilton weg. Okay. Du dreht? Ja, ich habe ihn gedreht. Wenn ich zu leicht gewesen bin. Nein, er ist. Oh, Safety Car. Alter. Wow! Premiere. Es gibt es also doch noch. Nein, ich bin innen gsi und ich bin auf der Bremse gsi und habe geschaut, kurz stehendes Rad gehabt. Dann habe ich auch wieder gelüpft und habe mir gedacht, so, ja, komm jetzt. Ich muss ehrlich sagen, ich habe schon gesehen, wie mein Frontflügel fliegt, aber tatsächlich nicht passiert. Du hast Penalty bekommen für das. Nein. Gut. Racing Incident. Bruder, das scheiß Delta, das ist Safety Car. Was wollte ich da aufholen in der ersten Runde? Krass, dass das Safety Car kommt. Wo der Hamilton ist! Zweitletzt? Ich hatte den ganzen Tinder. Ja! Ich habe ihn komplett gedreht im Fall. Aber nicht extra, wirklich nicht. Also, ich bin halt drinnen gewesen und, aber ich bin Rad auf Rad gekommen und ich bin auch nicht schnell reingefahren, aber weil es halt nass war, hat es wahrscheinlich schon gelangt. Aber krass, ich bin Dritter. Mach, was nicht kannst passieren. Ja, wegrammen möchte ich dich nicht, aber ich sage einfach, ich komme. Oh shit. Oh mein Gott! Mann, ey, ja, jetzt ist eh over. Was hast du Forming Damage gemacht? Ja. Ja, bis sie wegfliegen. 5 Sekunden Stop and Go. Nein. Nein, hat er extrem abbremst gerade, oder was? Ja, Safety Car geht auf eine rein. Es ist noch nie nach einer Runde reingegangen. Ja, aber ich bin Ja, auch recht überrascht gewesen. Er ist da Ist ein over. automatischer Limiter drin. Ist over. Oh mein Gott, so eine Staffel gepennt. Oh mein Gott, ich fahre genau gleich wie du. Jetzt kommt der Bottas vorbei. Alter, der Bottas fliegt! Oh, der Bottas! Ich fahre, ja, zwar kein Frontwing Damage, aber ich fahre, als hätte ich einen. Das ist, oh mein Gott. Oh, der Hülkenberg! Oh, die beiden Renaults, was machen die? Let's turn up the ERS deployment and burn some of this energy. Ah Mann. Ja, ich wusste, dass es schwierig wird, aber dass ich jetzt das gerade noch habe, ist echt okay. Ah, das ist wirklich unlucky. Aber der Bottas ist schnell, hä? Der will es irgendwie wissen dort beim Sepp. Ja, geht vorbei. Ja. Ah, der Sepp. Gehst du den Frontwing wechseln oder nicht? Ich weiß es nicht. Weil momentan sieht es ja noch recht gut aus. Eigentlich sollte ich nicht, weil ich habe so oder so 5 Sekunden, also ich würde noch mehr Zeit verlieren. Sepp ist aber auch hure langsam im Fall dran. Oh, ich habe, glaube ich, im Sepp Frontwing Damage gemacht, ja. Ja. Ich bin zwischendurch geslidet und habe ihn gekittet. Boah, das ist absolut am Fliegen, ey. Oh, ich slide und ja, Frontwing Damage. Mann. Ich habe wirklich darauf gewartet, dass du noch kommst im Fall. Be careful with the front wing. Aber irgendwie sogar heimlich gefreut, dass es noch einen Fight gibt. Ja, aber ich muss pitten. Was hast du, gelb? Gelb, ja. Ja, ich habe orange. Halt Rechtskurve ist halt Pain. Nice move. Ich habe einfach so, dass so wenig Grip in diesem huren Karren. Ja, Bottas ist hure schnell. Okay, battery's looking good. You could use overtake to get past. Ja, ich geh mal kurz. Oh mein Gott! Wie der Dings hat, der Hülkenberg, glaube ich, am Dings vorbeigegangen. Ist ja crazy jetzt wieder gewesen. Jetzt bin ich beim Hamilton hinten. Oh, Hamilton! Ah nein, wo ist Can I der? have Ah another nein, der round? ist ja viel weiter von dir. Das ist der Sirotkin. Lol. Ja, wo ist der? Ah, der steht da, okay. Kein Autogramm. Pit strategy complete. See these tires through to the end now. Na ja. Schade, ich hoffe, ich kann ein bisschen mehr ausrichten da noch. Aber der Sepp. Ja, du bist jetzt wieder Extend und Sepp. Ja, jetzt fliege ich sogar weg. Okay, das war's. That was a big one. Alter, ich hab keinen Grip mit dem Karren gehabt. Das war ganz schlimm gewesen. Oder Safety Car? Setup ist. Nein, bis jetzt nicht. Ich weiss nicht. Beim Rausbeschleunigen habe ich USB, obwohl ich den Heckflügel auf 10 hatte am Anfang. Also ich habe hinter viel Anfass drauf gehabt. Ah ja, egal. Aber es sieht doch noch gut aus für dich. Weißt du, wie das so verschreit die ganze Zeit? GB2 Engine, GB2. Ah, schade. Ich hätte gern. Wie das jetzt gerade passt hat. Weißt du, ich so, GB2 Engine, GB2, du so, ah! Geil. Ich hätte gerne gesehen, was möglich gewesen wäre, wenn es trocken geblieben wäre. Ich wäre Pace gehabt. Sag es, ich hätte sie gehabt. Alter, der Sainz, Mann, was macht der dort? Also gut, man muss auch ehrlich sagen, wahrscheinlich habe ich auch noch meinen Beitrag zu dem Podium geleistet mit dem Hamilton, den ich abgeschossen habe. Weil der wäre safe auch da gestanden. Wenn der Bottas schon die Pace gehabt hat, was hätte denn der Hamilton für eine gehabt? Das ist noch ein Jahr zu früh oder 2 Jahre zu früh. Nein, ein Jahr zu früh für den Sainz. Wenn man Ja, sie in mit echt McLaren, vergleichen ja. würde. Ja, das ist ein Jahr später gewesen. Hey, okay, Hamilton P7 und der war letzter gewesen, der hat ein krasses Rennen gehabt. Also ich schaue gerade Championship, aber ich glaube, es ist ein Punkt. Yes. Ein Punkt Unterschied, das ist krank. Holy Boah. shit. Oh Mann, ja, es ist ein intenses Rennen gewesen. Es ist verdammt schnell vorbeigegangen mit dem. Hure schnell. Ja, aber weißt du was, ich frage mich jetzt wirklich wieder, wieso ist der Sepp so langsam gewesen? In dem zweiten Stint hat er die Pace gehabt plötzlich, aber im ersten Stint ist sie gar nicht rum gewesen. Ja, so ein schleichender Plattfuß, wobei kann man das fast nicht Nein, vorstellen. das gibt's doch in dem Game nicht. Das nicht, aber irgendetwas wieder gehabt. Ich kann es dir aber nicht sagen, was. Ausser, eben, also das Einzige, was ich mir kann erklären kann, ist, das Game ist so scripted, weil du mit dem um die Championship fightest, dass er automatisch auch langsamer geworden ist. Weil du einen Frontwing Damage gehabt hast. Aber das kann ich mir fast nicht vorstellen. Ja, du, ey, glaub mir, in dem Game ist alles möglich. In dem Game ist absolut alles Crazy! möglich. Ja, wirklich crazy gewesen, das Rennen. Ein Punkt, Mann. Das ist schon fast so Hamilton-Verstappen-Vibes da, 2021. Ich hoffe einfach auf ein contentreiches, geiles Finale. Ja, und vielleicht von einem Ferrari 2 Fahrer, der da noch seine Finger im Spiel hat. Oh nein, ich werde langsam den Vettel beim Überrunden. Ah. Ja, mal schauen, was wird passieren, ey. Also, ich werde eh nicht gross können etwas machen, sag dir ganz ehrlich, weil eben, es ist nicht Ich weiss, meine ja. Strecke. Das ist überhaupt Ich habe sie nicht meine gut in Erinnerung, aber ich muss sie auch wieder fahren. Ja, das neue Aber Layout würde ich sagen, würde ich gerade sagen, da wäre ich voll dabei. Aber das alte Layout, eben, da habe ich schon ein paar Mal gesagt, das ist gar nicht meins. Ja. Hey, also, Aber wir sehen. Wir werden es sehen. Schaltet auch gerne das nächste Mal wieder ein zum Saisonfinale von unserer Coop Season. Und ja, wir hoffen natürlich, dass euch die Episode hier in Brasilien gefallen hat. Wenn ja, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen, dann würdet ihr uns sehr supporten mit dem. Und wie gesagt, dann sehen wir uns im Saisonfinale. Natürlich bringe ich noch Versprechen drin, nie, fuck. Im Saisonfinale in Abu Dhabi wieder. Und bis dann wünsche ich euch ein schönes Tag, macht's gut und ciao! Ciao zusammen!